Wie geht's euch? Wie geht's dir, Steffi? Heute geht's mal nicht Marvel. Es gibt da Marvel-Tassen, die gibt es bei uns, brack.ch im Shop. Nein, es gibt heute wieder mal Jurassic World Evolution 2, wieder mal ein bisschen Dinos. Ich glaube, das letzte Mal habe ich das irgendwie im Februar gestreamt. Und Steam hat mir gerade vorher gemeldet, der Speicherstand hat nicht können synchronisiert werden. Habe ich auch schon gehabt. Mal schauen, wo ich bin. Mal schauen, ob es den Speicherstand vom letzten Mal noch drin hat. Dinos! Ja, Steffi! Dinos sind doch toll. Wann kommt endlich der neue? Wann kommt Jurassic World? Wie heißt der überhaupt? Dominion heisst der, glaube ich. Wann kommt der in den Kinos? Das muss ich jetzt gerade schnell nachprüfen. Ja, der kommt ja auch schon gleich. Auf den freue ich mich übrigens auch, weil ja, ich bin auch ein riesen Dino-Fan. 10. Juni. Also am 10. Juni kommt der neue Jurassic World Film. Sind ihr auch so gespannt wie ich? Steffi, gehst du auch schauen? Wird sicher nice. Nichts kommt als Original hin, nichts kommt an Jurassic Park hin. Aber es ist eben gleich irgendwie geil. Wenn es Dinos hat, ist es einfach nice, oder? So. Jetzt schauen wir da mal schnell. Gehen wir da mal über. Was ich noch vergessen habe, für die, die mich noch nicht kennen: Ich bin der Troy. Und ich streame auch privat auf dem Kanal twitch.tv/TroyHammaren. Hammaren, jetzt kann ich nicht einmal meinen Namen sagen. Troy Hammaren, jeden Samstag ab 19 Uhr. Genau, hast du das auch noch gemacht so? Da. Gehen wir mal rüber. Musik weg. Spielmusik rein. Es hat zwar nicht so viel Musik, weil da gibt es auch den Streamer-Mode. He? Auch nicht. Wieso denn, Steffi? Findest du das nicht cool? Was ist denn der nächste Film, den du gehst schauen, Steffi? So, machen wir da mal weiter, mal schauen, was kommt. Ich weiss gar nicht mehr, wo wir das letzte Mal waren, aber ich weiss, wir haben die Mission noch nicht abgeschlossen gehabt. Wir haben, glaube ich, noch irgendwie ein paar Punkte müssen sammeln. Also, keine Ahnung. Parkpunkte, I don't know. Zum Mission beenden. Ah, wie geht überhaupt die Steuerung? Fragen über Fragen. Gut, kann ich da mal zuerst pausieren, damit ich da in Ruhe schauen kann, was ich da gemacht habe letztes Mal. Genau, wir haben hier ein paar Parasaurolophusse. Genau, was haben wir noch? Carnotaurier. Dann, okay, Allosaurus, ja. Und Ankylo. Ah ja, das war ja da gewesen. Da haben wir, glaube ich, unseren Bra. Das ist aber nicht da. Nein, das ist da am Chillen. Den Diplodocus haben wir. Und da haben wir, glaube ich, den Brachio, genau. Und die haben wir zuerst zusammen gehabt. Die haben wir zusammen in einem Gehege gehabt und die haben sich nicht verstanden. Das war noch gewesen, genau. Jetzt glaube, das habe ich auch ganz am Schluss noch gemacht. Wir haben da zwei von denen, die sind recht gross. Und ihr Gehege ist so, ja, nicht so riesig. Wenn wir jetzt da wirklich keine Musik machen, muss ich da meine eigene Musik noch rein tun. Und nicht einmal meine eigene Musik. Oh, okay. Chat, sonst einfach sagen, wenn euch die Musik stört oder so, kann ich sie auch wieder rausnehmen. Aber irgendwie so ein bisschen irgendwas wäre schon nicht schlecht. So, machen wir das so. Vielleicht auch noch vergrössern, wobei ich kann gegen oben noch ein bisschen grösser machen. Ich kann hier aufmachen. Ich könnte auch das noch ein bisschen überschieben nach rechts. Dann nehme ich aber im Brachio auch ein bisschen Platz weg. Und ich glaube, der braucht eben auch so viel Platz. Zu wenig Nüsse. Gopf, da komme ich hier ins Spiel rein. Alle sind sich am Beschweren. Hungrig. Benötigt Statusprüfung. Hungrig. Ja, aber du essst nicht Fleisch, du, oder? Du essst doch kein Fleisch. Nein, ich muss, glaube ich, eine Statusprüfung machen, so ist das gewesen. Dann sehe ich, was sie vermessen, genau. Also, mache ich da schnell. Ich weiss leider Tastenkürzel nicht mehr. R, mal doch, ich weiss es noch. Geil. Machen wir da schnell Ranger Team. Zu dem da. Und zu dem. Schnell auf Play, damit es da weitergeht. Genau. Schnell Brachio, zu wenig Nüsse. He? Dann schauen wir da schnell, dass der Brachio noch ein bisschen Nüsse bekommt. Umgebung. Das war da schon wieder gesehen. Das ist da gesehen. Obst- und Nusspflanzen. Nein, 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 da. Früchte. Früchte. Nüsse. Alles. Am Baum und am Boden. Also, kommst du da noch ein bisschen Nüsse? Wie viele Nüsse brauchst denn du? Soll ich noch ein bisschen Bäume setzen? Da. So, komm, da hast du deine Nüsse. Zufrieden. Ha, so einfach ist es. Gut, die sind unterwegs. Ich weiss nicht, der Brachio ist letztes Mal immer ein bisschen ausgebrochen. Vor allem, weil er nicht zufrieden war. Jetzt haben wir das aber hoffentlich in den Griff bekommen. Aber die da, solange die hungrig sind und nicht zufrieden, kann es eben sein, dass die dann auch ausbrechen. Wo ist eigentlich mein Ranger-Team? Sind ihr am Schlafen? Habe ich doch losgeschickt? Mal schnell. Habe ich überhaupt noch ein Ranger-Team? Besucht Ranger Posten 4. Das ist aber nicht da, was ich von dir verlangt habe. Gut, du tust wahrscheinlich deine Tasks abarbeiten. He? In dieser Reihenfolge. Da ist er. Immer noch schnell warten. Aber das ist gut, dann geht er da noch zuerst prüfen, was da so los ist. Was war noch gewesen? Genau, wir haben schließe den Hauptsitz der Naturschutzbehörde ab, indem du die Aktivpostenbewertung erhöhst. Das müssen wir noch machen. Da fehlen uns noch ein bisschen Punkte. Und wie machen wir das? Indem wir Expeditionen aussenden, um neue Arten zu fangen und sicherstellst, dass sie gut eingezäunt und für deine Agenten sichtbar sind. Also, jetzt haben wir doppelt Musik. Manchmal bringt das Spiel ein bisschen Musik. Wir müssen ein bisschen Expeditionen machen, Dinos holen. Wir brauchen noch ein bisschen mehr Gehege, ausser wir machen wieder so eine Kombination. Also wir probieren eine Kombination, aber da bin ich noch nicht so sicher, wie das genau funktioniert. Jetzt werde ich aber zuerst noch warten, bis der hier überprüft ist, weil ich muss wissen, ob ich da noch erweitern muss. Weil wenn ich es nicht muss erweitern, dann kann ich hier direkt das nächste Gehege bauen. Heli ist unterwegs. Was macht eigentlich der Heli? Fliegst jetzt du da ein bisschen im Zeug rum? So? Haben wir noch eine Expedition am Laufen? Schnell schauen. Oh, wir haben hier mehrere zur Verfügung. Zwei Kosmosaurus, Torosaurus, Deinonychus, Deinonychus, I don't know, und ein Baryonyx. Baryonyx ist, glaube ich, Fleischfresser, aber bei den anderen bin ich mir überhaupt nicht sicher. Varabundo, grüezi, hoi zusammen, grüezi wohl, schön, dass du da bist, geht's dir gut? Wir sind hier ein bisschen am Jurassic World Evolution 2 zocken. Wir machen dort weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Wir müssen noch ein bisschen Punkte sammeln, um die Mission abzuschliessen. Alles gut, danke. Hoffe bei dir auch. Hey, Vara, darf ich dir einfach Vara sagen? Bei mir ist auch alles gut. Kann mich nicht beklagen. Gemütlich. Toro oder Casmo? Sagt mir gar nicht. Das habe ich letztes Mal schon gesagt. Mir fehlen ein bisschen Infos bezüglich diesen Dinos. Jetzt an dieser Stelle, dass ich irgendwie schauen könnte, hey, ist es ein Fleischfresser, Pflanzenfresser? Auch mit der Überlegung schon, wie kombiniere ich Gehege. Darum, ich weiss es halt nicht, was es genau ist. Ich glaube, mehr Infos habe ich nicht. Darum nehme ich da auch mal den Deinonychus. Den Deinonychus. Oh, jetzt, wenn ich sie anklicke, sehe ich ein bisschen mehr. Das sieht nach einem Fleischfresser aus. Ich hätte eben gerne einen Pflanzenfresser. Das sieht nach einem Pflanzenfresser aus. Okay, man muss einfach nur draufklicken, dann ist gut. Das ist ein Fleischfresser. Der sieht noch speziell aus. Der Chasmosaurus. Sieht noch stylisch aus, oder? Braucht vier von diesen Punkten. Mal schauen, dann brauchen wir entweder sie, die Benton, oder wir schicken zwei. Nein, was zwei? Oder. Ja. Wir schicken. Oh, Stresslevel war ja auch noch gewesen. Benton, gang schlafen, um Himmels Gottes Willen. Irgendwie kann ich sie schicken, dass sie sich können ausruhen. Aber dann schicken wir sicher nicht sie, sondern wir schicken die Lindsay, die zwei hat, und noch der Rivera, das perfekte Team. Schicken wir, um den Dino holen oder die Dinos holen. Klar ist mein Nachname. Okay, alles klar. Gut, also, wir holen zwei so Pflanzenfresser. Wir schauen da, das ist immer noch nicht überprüft. Benötigt Statusprüfung. Ja, dann macht mal. Hungrig, Komfort, da passt einiges nicht. Ranger-Team, wo sind ihr eigentlich genau? Muss ich euch noch Strassen bauen? Ist es da? Hätte ich da über das Gelände fahren, oder? Sonst machen wir schnell so. Wir übernehmen die Kontrolle direkt. Irgendwie habe ich das Gefühl, es kommt ein Sturm. Es fängt ja schon mal an zu regnen. Wahrscheinlich kommt wieder irgendein Tornado. Und dann haben wir wieder Action im Park. Bin ich da überhaupt richtig? Ich habe keine Ahnung, wo was ist. Ich glaube, ich fahre in die falsche Richtung. Moment mal schnell, wo bin ich da? Ich habe gerade die Steuerung nicht im Griff. Ja, ist schon länger her, sorry. Holy shit. Ah, da bist du. Okay. Also, genau in die Richtung wollen wir weiter. Direkte Steuerung, dann drüber. Ja, das ist. Uiuiui, das Handling. Habe ich schon vergessen, wie das ist da. Das ist ein bisschen ein Drift-Game. Jetzt haben wir den Eingang irgendwo da hinten. Soundeffekt. Okay, aussteigen. Was ist passiert? Direkt da? Ja, weil sie nicht zufrieden sind, logischerweise. Ei. Also Einfangteam, bitte schnell. Nicht, ich will es nicht selber machen. Ich bin zu faul gerade. Jetzt weiss ich nicht mehr, wo ich bin. Haben wir das gleiche Problem. Nein, bitte Einfangteam, machen Aufgaben betäuben. Ranger-Team, macht schnell eine Reparatur. Sind ihr überhaupt noch da? Ja. Ich glaube, ich brauche mehr Ranger-Teams. He? Moment. Vektorsteuerung. Wo sind wir jetzt? Sind wir immer noch da? Okay, ich weiß nicht, wo sie sind. Es ist Chaos da gerade. Ui. Okay, es ist schon so weit. Ich bin noch nicht so weit, Spiel. Ich könnte theoretisch. Chasmosaurus. Sind doch die kompatibel mit dem Brachio? Wir probieren jetzt da. Wahrscheinlich haben sie dann zu wenig Platz. Und dann habe ich dort auch noch Action die ganze Zeit, weil sie nicht zufrieden sind. Aber wir machen jetzt da schnell. Saurier transportieren. Bitte aber schnell pausieren. Ich muss nachher da noch ein paar Sachen erledigen. Wir tun die Chasmosaurus mehr da drin, wo Brachio, der eine Brachio, glaube ich, ja? Zwei Stück von denen. So, jetzt müssen wir da noch mal schnell schauen. Ranger Team. Was haben die gerade für Aufgaben? Nein, ich kann da keine hinzufügen. Kann ich nicht schnell schauen, wo sie sind? Ah, no. Okay. Okay, da kommen wir jetzt nicht genau raus, was das. Schnell direkte Steuerung. Das Problem ist auch in dieser Ansicht, ja. Zum Glück kann ich nicht bei mir fahren. Da ist der Ausgang, sehr gut. Jetzt muss ich schnell schauen. Da hinten, da über den Mümer. Schnell Pause. Könnt ihr da warten? Ich fahre 100 Pro wieder davon. Weil ich muss nämlich noch schnell den Transport machen. Transport von da. Wieder da rein, bitte. Ranger-Team, bitte nicht davon fahren. Wäre ich noch froh. Also, da tun sie dann nämlich wieder rein. In dieser Zeit gehe ich schnell reparieren. Ich weiss nur nicht, wie das geht. Mit dem Zielmodus. Ah, so. Ganz easy. Gut, repariert. Jetzt fahren wir hier noch schnell rein. Jetzt hat sie hier noch einen zweiten von denen. Machen wir schnell eine Statusprüfung von dem. Also ich hoffe, der zweite ist noch da. Vielleicht ist ja der auch schon ausgebrochen. Würde mich nicht verwundern. Ja, wahrscheinlich ist er auch schon ausgebrochen. Wo bist denn du? Ah nein, da hinten ist er. Gut. Jetzt ist das gewesen mit Zielmodus. He? So. Jetzt weit weg. Produkt wurde transportiert. Wir haben schnell ein Wasser. He? Ja, gut. Zu wenig Früchte. Also gut, das wollte ich wissen. Schnell schauen, ob alles gut ist. Schnell pausieren. Ich hasse den Stress manchmal da. Also, ist repariert, Dino ist wieder im Gehege und wir haben gesagt, wir brauchen mehr Früchte. Damit der Komfort wieder da oben ist. Dann machen wir da schnell Früchte. Schnell schauen, haben wir da Früchtebaum und Früchteboden. Das ist doch schon mal gut. Das ist so eine Kombi. Machen wir das hin. Jetzt habe ich da letztes Mal schon müssen Wald machen. Ich muss jetzt schauen, dass ich ihm nicht zu viel Wald wegnehme. Und er braucht auch freie Fläche. Schnell schauen, ob vielleicht das schon langt. Muss ich auch auf Play, damit man sagt, oh, Komfort geht rauf, heilt 95%. Alles gut. Ja, ich glaub, das kommt gut. Dann sind die wieder zufrieden. Der ist sich noch mal erholen. Ich glaub, der ist immer noch betäubt. Wir haben komische Geräusche, aber es ist kein Alarm, ist alles noch gut. Ja, da können wir eigentlich mal schauen, was die da machen. Ich habe das Gefühl, wir brauchen ein zweites Ranger-Team. Nochmal schnell pausieren, weil ich keinen Stress will. Die Frage ist einfach, wie kann ich ein zweites Ranger-Team haben? Muss ich ein zweites Gebäude bauen? Und wo ist überhaupt das Ranger-Team daheim? Das ist die andere Frage. Wissenschaft. Ist das da gewesen? Nein. Ist das? Nein, das ist der Ankunftsort. Ja, ist einfach schon wieder zu lang her. Das ist es, glaub ich. Das ist es. Kann ich jetzt da Skins wechseln? Das ist nicht da, wo ich will, aber es ist nice to know. Kann ich nicht? Ah. Ich habe Upgrades, habe ich auch noch gemacht letztes Mal, das stimmt. Ja, ist das 100.000. Das liegt drin, das machen wir jetzt schnell. Aber das beantwortet meine Frage nicht. Wie kann ich mehrere Ranger-Teams haben? Ich glaube, ich müsste ein zusätzliches Gebäude bauen, aber das wäre auch doof. Schnell wieder ein bisschen Musik rein. Ja, ich glaube, wir müssen auch mal zu Schlag kommen. Mit einem. Sonst bauen wir uns dann halt noch ein zweites Gebäude. Also Ranger-Team sind ja jetzt wirklich wieder voll. Ja, Wir haben sechs, nein, fünf. Fünf Aufgaben. Wo sind ihr denn genau, Ranger Team? Kann ich schnell zu euch über zoomen da? Machen wir schnell direkte Steuerung. Da sind sie wieder mitten in einem Ding. Ah, vielleicht machen die ja gerade das, was ich da einfach machen wollte. Zielmodus. Haben Check abgeschlossen. Ja, das ist wunderbar. Das ist genau da, wo ich wollte. Nice. Gut, wir haben zwei von denen. Die dürfen weitermachen da. Und die haben zu wenig Blätter. Bis jetzt zeigt es noch nicht an, dass sie irgendwie sich nicht vertragen mit dem Brachio. Wobei, das machen sie jetzt gerade noch schnell. Sie überprüfen noch den Brachio und dann weiss ich vielleicht, was er denkt. He? Zufrieden. Sehr gut. Das gefällt mir. Dann machen wir da noch ein bisschen Blätter rein. Sehr gut, sehr gut. Was ist Blätter? Wald. Bietet Wald. Blätter, Boden. Let's go. Machen wir da noch ein bisschen Blätter rein. Jetzt muss ich schauen, dass ich euch da nichts Wichtiges wegnehme. Das habe ich vorhin noch nicht gemacht. Ja, es ist immer so ein Balanceakt, vor allem wenn es da so klein ist. He? Tun wir euch da ein bisschen Blätter. Da, das langt doch. Da so. Mehr als genug Blätter, oder? Fehlendes Wasser. Was? Ich habe gar kein Wasser. Ja, das ist natürlich doof. Da ist ja Wasser. Da hinten. Du beklagst dich über etwas, das gar nicht ist. Fehlendes Wasser ist falsch. Muss ich dich betäuben und so überfliegen, oder was, damit du es siehst? Ja. Also, ja, also gut. Ja. Da der Chasmosaurus, oder wie er heisst, das ist so ein Saurier, die sind ein bisschen kurzsichtig. Und es gibt ja keine Dino-Brille, darum müssen wir jetzt halt das Wasser ein bisschen näher zu ihm bringen, damit er checkt, dass er Wasser hat. Ich weiss aber nicht. Zu viel möchte ich nicht. Weil wir haben ein bisschen wenig Platz. He? Fehlendes Wasser. Ja, nein, der geht ja schon einfach beim Wasser trinken. Ich muss ihm da nicht noch irgendwie, keine Ahnung, einen Wasserbar hinstellen. Kommt, der sieht da sicher noch, oder? Ich tue ihm jetzt da schnell so eine kleine Pfütze da hinten machen. Da hast du dein Wasser. Bist du jetzt zufrieden? Fehlender Freiraum. Liebe Dinos. Liebe Dinos. Liebe Pini. Ja, aber Troy. Stell es ihm genau vor die Schnauze, wenn er schon kurzsichtig ist. Ja, das habe ich jetzt versucht. Er hat es tatsächlich gesehen, Pini. Und grüezi übrigens. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Oder fehlt dir auch Wasser? Das Geile ist, jetzt ist er zufrieden. Hat er jetzt schnell die Minute gebraucht, um sich zu entscheiden? Ah, ich brauche, glaub, doch nicht mehr Freiraum. Ich bin zufrieden so. Und das schwankt doch ein bisschen zwischen 97 und 100. Ich glaube, es dürfte grösser sein. Aber hey, der Brachio ist bei 95. Der ist auch nicht so 100% zufrieden, mein Gott. Aber sie sind beide im gleichen Gehege, sie vertragen sich. Ist alles gut, alles gut. Da noch schnell schauen, die sind auch zufrieden, der benötigt die Statusprüfung, die gibt's aber wahrscheinlich dann automatisch. Habe ich da so ein Dings da hingestellt, so eine Antenne? Gebäude. Da so ein Ding, Ranger Posten. Das fehlt da, glaub ich. Sehe ich, zeigt es mir die nicht an. Oder? Wahrscheinlich bin ich einfach blind. Wahrscheinlich hat es irgendjemand etwas. Gibt's die Ansicht hilft mir vielleicht nicht. No, die würde mir helfen. Also wir haben keine Ranger-Posten. Das heisst, wir machen da noch schnell einen rein. Hallo? Hier. Dann zmitz drin rein, zmitz in den Wald. Ja, so. Jetzt sind sie sicher nicht mehr zufrieden, weil ich jetzt hier zwei Bäume weggenommen habe. Sind sicher wieder am Motzen, oder? Hoi du, ja nein, Wasser habe ich, aber meine Nasstüchli gehen bald aus. Ah, ja, aber Pini. Nasstüchli. Bist denn du so traurig, Pini? Bist du so traurig, dass wir Unravel 2 nicht können zusammenzocken? So, gut, wir haben da natürlich kein Ranger-Team zugewiesen, weil altbekanntes Problem. Sie haben die Aufgabenplätze schon voll. Muss ich echt jetzt wirklich ein zweites Gebäude kaufen? Ich schaue jetzt nochmal schnell. Weil, wenn ich mir das ja anschaue, da sind ja die Ranger-Teams platziert oder da parkiert sie. Das würde heißen, wir haben zwei Plätze. Aber ich kann nicht machen. Wäre das ein Upgrade? Aha. Aha. Zusätzliches Ranger-Team, hä? Also, dann gehen wir schnell schauen. Upgrade. Forschung ist das gewesen. Gehege, Medizin, Infrastruktur. Da müssten wir das eigentlich drin haben. Theoretisch oder auch nicht. Täuscht das? Fahrzeug-Upgrades. Ja, dann tun wir aber das Fahrzeug verbessern. Ach, zusätzliches Fahrzeug. Okay, dann müssen wir zuerst. Was heisst das? Wir müssen all die upgradet haben. Gut, okay. Wir wissen es nicht so recht. Was ich weiss, ist, dass ich das hier forschen kann. Das machen wir jetzt schnell. Das braucht einiges. Aber da. Shit, ich habe gesagt, ich muss Benton schnell in die Ferien schicken. Das habe ich nicht gemacht. Ist jetzt gerade ein bisschen doof. Stresslevel ist nachher wahrscheinlich im roten Bereich. Aber das machen wir jetzt. He? Ihr drei gehen jetzt das forschen da. Und nachher Benton. Ich verspreche dir, Benton, dass du nachher eine Ferien bekommst. Wohlverdiente Ferien, wenn ich dann weiss, wenn ich herausfinde, wo ich da muss klicken für das. Aber ich glaube, das ist Personalzentrum. Ich schaue mir das jetzt noch schnell an. Ja, selber auch. Bis jetzt am Montag so traurig, dass ich nur noch am Brüllen bin. Dass wir Unravel 2 nicht können zocken. Ah, du bist verkältet. Aha, ja, dann für das braucht man natürlich auch Nasentücher. Bist du wirklich verkältet oder spürst du eventuell auch Pollen? Weil das ist bei mir jetzt seit heute spüre ich Pollen. Ich weiss nicht, es ist jetzt plötzlich jetzt wieder gekommen. Nicht fest, es beißt in der Nase. Aber das ist, ja, da brauche ich amigs auch wieder Nasentücher. Wir haben das da. Wir können nachher ausruhen. Genau, jetzt können wir es natürlich nicht machen, weil sie ist jetzt am Forschen. Aber wir könnten theoretisch den Rivera, der da schon 3 Bäuchli hat, für 75'000 Dollar schicken wir ihn in die Ferien. Für 2,5 Stunden. What? Okay. Ich weiss ja nicht, was du mit 75'000 Dollar genau gehst machen, aber tönt nach einer fetten Party, hä? Aber das machen wir jetzt schnell. Dann ist das auch gemacht. Wir haben ja noch ein bisschen Geld. Wir haben doch 29 Millionen. Also easy peasy. Wir können die Leute auch trainieren. Das habe ich, glaub ich, auch noch nie gemacht. Das heisst, wir können da die Stats wahrscheinlich ein bisschen auf trainieren. Wäre auch mal etwas. Nein, verkältet. Okay. Ich spüre zum Glück kein Pollen oder sowas. Holzalarm. Ja, da kannst du froh sein. Das ist bei mir auch plötzlich irgendwann mal gekommen. Und seitdem habe ich's. Ich habe es jetzt aber dieses Jahr, eben erst jetzt spüre ich es das erste Mal. In der Regel spüre ich es schon viel früher im Jahr. Darum ich habe schon gedacht, ja, ich bin geheilt. Aber ich glaube, ich habe vorhin wirklich schnell die Balkontür aufgemacht, wollte durchlüften, hat es gerade besser nicht an, habe wieder zugemacht. He? Und ja, das kann plötzlich kommen. Ich hoffe natürlich nicht, dass das bei dir auch noch kommt. Holz anlängen. Genau, so. Wir haben wieder doppelte Musik. Ich mache jetzt da schnell. Ich tue da schnell das Audio vom Spiel abschalten, dann habe ich volle Kontrolle über die Musik. Das ist viel einfacher. So. Gut, wir warten, bis die Forschung abgeschlossen ist, dann schicken wir sie in die Ferien. Ich glaube, die Forschung ist jetzt gerade abgeschlossen, weil da kommt der Heli retour. Dann, wir könnten jetzt auch noch ein zweites Gebäude bauen, damit wir zwei Ranger-Teams haben. Das wäre eigentlich nicht schlecht. Das heisst, wir brauchen das da. Wo muss ich gehen? Eine Unterstützungsanlage brauche ich. Das ist da. Gut. Machen wir halt das zweites. Eine stabile Infrastruktur ermöglicht es uns, aber nicht da oben, lieber da unten. Die Überwachung der Saurier. Wie war die Reihe? Shit, also, gut. Dann machen wir das da. Wichtig ist immer, dass man schaut, dass man hier einen Weg machen kann. Sonst funktioniert das Gebäude nicht. Jetzt ist es einfach schräg. Ja, dann ist es halt schräg. Einfach nicht so genau hinschauen. Da. Strom war auch noch gewesen, he? Keine Stromquelle, dann machen wir das noch schnell. Strom. Notfallgenerator, genau. Die haben immer die Umkreis, wo sie die Gebäude abdecken. Das heisst, wir machen das. Schnell überlegen. Das ist eigentlich egal. Ja, wobei, wir bauen eher hier unten noch mehr Gebäude. Dann mache ich das etwa hier hin. Wäre noch eigentlich während dem Töff fahren, wenn ich nichts mehr sehe von lauter Hatschi und Augenbeiss. Ja, das wäre wirklich, das wäre richtig scheiße. Ja. Also ich muss dazu sagen, ich habe es nicht so schlimm. Also es gibt ja wirklich Leute, da schwillt alles an, rote Augen, sehen kaum noch etwas in dem Sinn. Das habe ich nicht, es beisst einfach. Also ich kann eigentlich froh sein, habe ich es nur so wenig, aber es stört halt schon extrem. Es ist wie auch, es nimmt mir auch so die ganze Freude am Frühling. Darum finde ich Herbst die schönste Jahreszeit. Im Sommer ist mir zu heiß, Frühling hat Pollen und Herbst ist irgendwie einfach schön. Tja. Gut, wir haben das zweites Ranger-Team. Sehe ich das jetzt richtig? Ich hoffe, das stimmt. Ranger-Team. Ranger-Team 2. Aha, okay. Jetzt machen wir da schnell geile Siechen. 1. Gut. Ich kann die noch benennen. Das muss ich jetzt einfach machen, wenn man das schon kann. Geile Siechen 1. Gut. Also, die bekommen jetzt die Aufgabe, regelmässig hier reinzuschauen. Zack. Jetzt könnte man endlich die Aufgaben noch ein bisschen verteilen. He? Ihr macht das. Habe ich es jetzt wie zweimal. Ich habe es gerade nicht zweimal zugewiesen jetzt. Ich weiss jetzt einfach nicht, wenn ich mein erstes Ranger-Team auswählen kann. Mal da ist das Ranger-Team 1. Kann ich euch jetzt die Aufgabe wieder wegnehmen? Yes, das geht. Sehr gut. Und nochmal, das stimmt jetzt. Das neue Ranger-Team hat 3 Aufgaben. Das alte Ranger-Team hat auch 3 Aufgaben. Wunderbar. Hast du schon einen T-Rex? Nein, Pini. Ich weiss auch nicht. Ich müsste schauen. Im Moment, man kann ja da, also ich weiß nicht, ob du das Spiel auch schon gespielt hast. Man kann, ich suche es schnell, wo ist es? Ich kann neue Dinos holen. Wenn ich es dann finde. Wo ist es? Ist es nicht da gewesen? Fossilien ansehen. Anlage nicht verfügbar, okay. Dann halt nicht. Nein, das war nicht da gewesen. Verdammt. Wo war denn das jetzt gewesen? Egal, wir kann Dinos holen und im Moment habe ich, glaube, vier Möglichkeiten und es sind keine T-Rexes, sondern leider Pi. Vielleicht kommt dann noch einer. Herbst ist ja auch wunderschön, nur schon wegen der Blätterfarbe. Ich finde im Fall auch Pini, finde ich eben auch mega nice, ja. Der kommt retour, was haben wir genau gemacht? Ah, das wäre da übrigens Expeditionskarte. Drei habe ich noch. Also ich habe da Baryonyx kann ich noch holen. Deinonychus und Torosaurus. Genau, Fleischfresser 2, der auch. Und noch ein Pflanzenfresser. Aber leider noch keine T-Rexes. Hast du 30 Millionen Dollar zur Verfügung? Richtig, Pini. Aber eben, da, also, das ist ja das andere. Da, die Leute kosten auch hure viel. Das Personal, das ist unglaublich, wie viel das die kosten. Wie wir es vorhin angeschaut haben, ich gehe jetzt noch mal schnell schauen, ob sie schon wieder ready sind. Nein, wo ist es? Personaldings da. Da. Genau, also jetzt da, die ist schon sie ist ein bisschen gestresst. Und weil sie jetzt gestresst ist, schicke ich sie für 2,5 Stunden in die Ferien für 75.000 Dollar. Ja, also, und sie kostet ja dann zudem noch 22.000. Das ist okay. Das ist aber wiederum günstig im Vergleich zu Ausruhen für 2,5 Stunden. Okay, aber das machen wir jetzt schnell. Sie schicken wir in die Ferien. Muhuri schicken wir auch in die Ferien, weil die ist da schon bei 3. He? Da schon mal ein bisschen vorsorgen, dass sie da entspannt ist für die nächsten Missionen. Kann ich dort arbeiten? Ja, ich würde auch gerne dort arbeiten. Du musst einfach dann auch ein bisschen etwas können. Also du musst dann da schon das Zahnrädchen, da verlange ich dann schon mindestens 6. Das Reagenzgläschen ist auch sehr wichtig, dass du das selber mitbringst. Das stellen wir nicht zur Verfügung. Genau. Und das Kreuzchen, das Plus, musst du auch mitnehmen. So einen Lohn will ich auch. True. Gut, also es sind alle wieder da, wir haben fertig geforscht. Das heisst, wir können jetzt irgendetwas mit dieser Forschung machen. Schnell schauen. Was können wir denn machen? Schauen wir uns schnell das Unterstützungsgebäude an. Freier Platz, 2 Upgrades. Sturmabwehr. Das ist nicht schlecht, aber ja. Also wenn ein Sturm kommt, nimmt das Gebäude keinen Schaden. Jetzt kommt er wahrscheinlich direkt, oder? Das war ja klar. Ich würde jetzt sagen, wir nehmen das hier rein, weil, mein Gott, reparieren können wir immer. Kosten pro Minute 17'000. Heiland, kommt schon, ich arbeite für dich. Ich nehme auch nur 5'000 pro Minute. Ja, stimmt, das ist dann noch pro Minute. Das ist echt abartig. Da. Aber weißt du, Pini, da, hä? Ich kann da einfach auf Pause drücken und dann verdient niemand mehr Geld. Hä? Ich bin Gott. Ich kann das steuern, Zeit steuern. Gut, schnell überlegen. Wir haben 1815 Punkte von 3000. Wir brauchen also noch ein bisschen. Das heisst, wir müssen noch ein bisschen Expeditionen machen. Ich muss aber noch ein bisschen Gehege haben. Ausser, wir kombinieren wieder Dinos. Aber ich weiss es nicht so recht. Wir haben jetzt hier oben schon kombiniert. Wobei, da haben wir relativ viel Platz. Hey, pass ist auf. Ja? Gang raus. Gang raus. Das kommt dir noch hinten nach. Wobei, da haben wir viel Platz. Da könnte man eigentlich gut kombinieren. Der Sinoceratops. Ich habe da mein Cheat Sheet parat gemacht. Ich kann da immer schauen, welche Dinos zu welchen anderen Dinos passen. Aber ich finde den Sino gerade nicht. Sino? Gibt's nicht, okay. Ich glaube, der muss alleine sein da. Ich baue jetzt ein neues Gehege. Wir nutzen diesen Platz hier. Ich versuche zwar, hier zwei Gehege zu machen, das ist vielleicht gescheiter. Ich habe hier ein bisschen Gebäude hier aufgebaut, das ist eigentlich ein bisschen doof. Kann ich die verschieben? Gebäude verschieben oder so. Noch schnell schauen. Das verschieben. Da können wir schnell schauen beim Kontrollzentrum Sturmabwehr. Optimierte Administration. Ui, aber das ist. Wow, 1 Million! Senkt die Einstellungskosten. Wir müssen im Moment niemanden einstellen. Baukosten. Ja, das nehmen wir. Das nehmen wir. Das ist gut. Dann kostet uns die Gehege, die wir jetzt bauen, ein bisschen weniger Geld. Kann ich da verschieben? Ah, da. Bewegen. Nice. Das ist genau da, wo ich suche. Weil dann würde ich aber gerne den ganzen Platz bis hierhin, oder Verbindung zu dem nutzen. Was ist das für ein Gebäude, frage ich mich jetzt gerade. Ah, das ist der Bunker. Ja, den Bunker, den können wir noch jemand anders hin tun. Den tun wir jetzt schön hier zwischen hin. Das ist der Strom, der stört aber nicht gross. Wir nehmen ihn hier ein bisschen runter. Das Gebäude muss schnell weg. Ja, also die Bäume brauche ich ja nicht. Da pflanzen wir das Ding schön da hin. Ein bisschen kompakt halten da. So. Und das ist so. Das stört mich grundsätzlich nicht. Machen wir hier wieder einen Weg hin. So, let's go. Jetzt muss ich da schnell schauen, hat denn das Kontrollzentrum die Upgrades noch? Also einfach mal bestehende Gebäude verschieben. Das geht. Das ist, die benutzen hier kein Beton, weißt, bei diesen Gebäuden. Ich kann auch schnell aufstapeln und wegfahren. Es gibt doch so Gebäude, also vor allem in Amerika. Also vielleicht nicht solche Gebäude wie hier, aber so Wohngebäude, die du auch so kannst hinstellen. Die bringen es echt vorbei. So, da ist dein Häuschen, zack. Aber ja, es ist halt schon geil, dass das da funktioniert. Es ist auch geil, jetzt haben wir wieder weniger Punkte. Das ist einfach nicht, was ist denn jetzt nicht gut? Sind die Dinos nicht zufrieden? Was ist los? 95. 88, ja, aber mein Gott, zu wenig Nüsse, sagt er. Gott verdeckt was. Zu wenig Nüsse. Nüsse. Ja, kann ich denn da ein bisschen vom Wald wegnehmen? Dann sagt er wieder zu wenig Wald, oder? Das ist schon gekommen. Da, genau da, da jetzt noch. Ah, da habe ich schon. Also komm jetzt, das jetzt muss. Fehlender Freiraum. Ja, was soll ich da sagen? Jetzt habe ich Nüssli gemacht, jetzt muss ich wieder irgendetwas wegnehmen, oder? Entfernen. Kann man also. Da hast du ein bisschen Freiraum, lieber Dino. Da muss länger. Das da muss länger. Und er ist zufrieden, 100%. Zack. Ich weiß aber nicht, die Punkte gehen wegen dem nicht auf. Ich mache schnell einen Check, ob alle zufrieden sind. Dann machen wir weiter. Ankylosaurus ist gut, 100. Und Sinoceratops 100. Gut, wir bauen Gehege. Ich weiß aber nicht, welche. Ich weiss eh noch nicht, wie das funktioniert und auf was ich da muss schauen muss. Aber ich muss mir schnell anschauen, wie der Dino aussieht. Also ich kann ihn endlich schon mal holen. Ja, also der braucht ja sicher nicht ein Ein Level 2 Gehege. Ich habe erst das Gefühl, so Fleischfresser brauchen da. Aber so ein Torosaurus, easy, oder? Wir holen den schnell da mit zwei schon. Ja, ich nehme hier mal die Linsley und Muhuri. Ihr könnt das mal machen. Schnellere Forschung. Selbstloses Gehirn. Ihr könnt mal den holen. Und dann bauen wir hier mal das Gehege. Ich nehme auch an, dass wir etwa die Hälfte vom Platz können nutzen für da. Ah genau, da könnt ihr eben auswählen. Was ist denn der Unterschied? Es ist einfach teurer, oder? Ich nehme an, das ist wirklich so für einen T-Rex wäre das das Richtige. Aber wir machen mal ganz normales Gehege. So. Dann müssen wir auch ein bisschen Abstand haben. Leider snappt es wieder mal nicht. Ah, mal, wie ist das? Ah, ich könnte es schnell so machen. Wie geht das? So. So ungefähr, hä? Nein, nicht keine Kurve bitte, so. Irgendwie kann ich das umschalten. Abrissmodus, dass es snappt. Ja, machen das einmal so ungefähr. Ja? Wir können da eigentlich schon das Ganze aufziehen. Wir tun es dann auch in zwei Teilen. Oh, jetzt bin ich schräg. Jetzt bin ich schräg gewesen. Abrissmodus, zack. Schauen, wie es da raufgeht. Okay, dann machen wir da ein bisschen Freestyle am Rand entlang. Den Platz so gut wie möglich nutzen, aber ich lasse noch ein bisschen Abstand, weil... Ja, wobei, müsste ja eigentlich nicht sein. Aber ich habe auch schon den Fall gehabt, dass ich mit dem Ranger-Team noch einmal hin haben müssen und ich bin nie durchgekommen. So, wir machen das so. Das ziehen wir rauf. Und dann gerade rüber. Ui, aber jetzt snappt es irgendwie. Oh, das stimmt, glaube ich schon. Hm? Oh, ja gut, jetzt habe ich da mit dem verbunden. Wahrscheinlich egal. Kann man auch machen. So. Ui. 5, wie viel? 5 von 5 haben wir gefangen. 5-mal ein Torosaurus. Nice. Nehmen wir. Gib mir 2 Minuten. Gib mir tatsächlich noch schnell 2 Minuten. Ich werde da noch schnell fertig bauen. Wir machen noch das Tor rein. Wir müssen aber wahrscheinlich... Ah, wir müssen es noch trennen. Wir müssen es noch trennen. Zäune. Was Fahrzeug gefährdet? Passen ihr ein bisschen auf, hä? Was ist da los? Okay, das ist ein bisschen hässig. Aber der schafft es, hä? Gut. Kein Strom, das ist wiederum nicht so toll. Habe ich wieder kein Benzin gekauft, zum Generatoren betreiben. He? Wo ist kein Strom? Zeige mir, liebes Spiel. Ich weiss es nicht so recht. Wo ist überhaupt? Das müsste ich doch da sehen. Auffüllen. Jetzt hat er doch vorhin gemolden, kein Strom, aber es zeigt mir nicht an, wo. Aha, aber kein Strom ist wahrscheinlich da auch noch, wo ich gebaut habe. Ja, wobei, da habe ich auch Strom. Mir weiß es nicht so recht. Fehlalarm gewesen. Zwei, gut, dann machen wir etwa die Hälfte. Ah, ich muss das eyeballen da. Was ist die Hälfte? So. Ja. Überziehen, let's go. Tor rein machen. Das machen wir. Wie haben wir es damals gemacht? Mittig. Ja, geben wir noch mal schnell 2 Minuten. Wir machen das Tor. Wir hätten das auch hier können machen. Wobei, da haben wir wiederum etwas anderes eingeplant. Und zwar hier die Beobachtungsding. Damit hier unsere Besucher Dinos können anschauen können. Wir nehmen hier gerade auch rein. Und dann müssen wir eh noch ein paar bauen. Fällt mir gerade ein. Darum haben wir wahrscheinlich hier ein bisschen wenig Punkte, weil die Benutzer können da, die Besucher können da den Brachio und so gar nicht anschauen. Sind denn die Dinosaurier freundlich? Die Gehege sehen ein bisschen klein aus. Dinos sind Pflanzenfresser, die ich hier rein tue. Das heisst. Ja, aber es sind fünf Stück. Vielleicht muss ich es da wieder aufmachen. Aber das wäre easy, dann reisse ich das Gehege einfach wieder ab. Genau. Ich muss mir merken, dass ich von denen noch ein paar muss bauen noch können. Jetzt machen wir aber schnell einen Weg. Wie machen wir das am besten? Wir könnten den hier weiterziehen. Wir können das schnell durchgehen, das ist gut. Dann können hier unsere Besucher bis hier hinten laufen und dann merken sie, wo geht es jetzt weiter? Und dann können sie anders wieder zurücklaufen. Swiss German, ein bisschen schwierige Sprache, habe ich gemerkt. Das ist nicht immer so einfach. He? Das ist nicht zu unterschätzen, unsere Sprache. Oh, also, ja, jetzt. Also komm, fünf Stück haben wir gesagt. Ich bin überhaupt nicht ready. Und wenn ich es nicht schaffe, innerhalb von einer gewissen Zeit ready zu sein, dann werden sie verrückt. Aber ich muss sie eh da haben, um zu wissen, was sie überhaupt wollen. Muss sie mal fragen, was wollt ihr da überhaupt? Hä? Wer sind ihr? Wo seht ihr euch in 2 Jahren? Und die da zuerst ein Bewerbungsgespräch durchdingseln. Also, Moment, jetzt mal schnell. Genau, ich muss die zuerst mal überprüfen, Statusbericht. Wir haben Strom, das ist das Wichtigste, sie können nicht ausbrechen. Was wir noch brauchen, ist schnell Ranger-Posten mit drin rein. Dann kann ich als Ranger-Team geile Siechen. Oder auch. Wo sind die geilen Siechen? Die da. Geile Siechen. Dann wir das nämlich hinzufügen da. Ihr könnt das regelmäßig checken. Und wenn ihr schon gerade da sind. Gut. Gehen wir da schnell manuell prüfen. Da. Schnell schauen, wie die Dinos zu Weg sind und was sie brauchen. Ja, wie war das gewesen? Zielmodus. Ja. Zu wenig Pflanzenfasern, nicht diagnostiziertes Leiden. Jetzt haben wir wieder da ein Problem. He? Jetzt wieder eine Krankheit oder so. Chillen, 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 chillen. Ich gehe ja schon wieder. Kein Stress. Uiuiuiuiuiui. Ui. Ich will ja raus. See ya. Gut. Alles gut. Also, jetzt. Sie brauchen Pflanzenfasern, wir müssen da sowieso noch einiges machen. Wenn dann am Schluss steht, sie brauchen noch mehr Platz, dann machen wir da auf. Wenn sie aber meinen, hey, nein, ist alles gut, dann lassen wir es so. Zuerst mal Wasser. Wasser braucht, glaube ich, jeder Dino. Darum machen wir da so gehegübergreifend so ein kleines Seeli. So. Ah, Radiusfinder. Kann ich da endlich da? Ich letztes Mal schon probiert. Also, so ein Flösschen machen da. Das ist ein bisschen. Okay, machen wir es so. Dann können wir schauen, dass es keine komischen Formen annimmt. Pflanzenfasern brauchen wir. Pflanzenfasern. Halt Dr. Sattler, die weiss, was die Dinos haben. Sie geht im Ja, da langt sie in den huren Haufen rein, oder? Ja, freust du dich auch, Pini, auf den neuen Film? Ich habe vorhin schon Chat gefragt. Jurassic World Dominion, wo ja Dr. Sattler wieder vorkommt. Sie, so wie auch der. Jetzt weiss ich, der Sam. Der Sam. Ich weiß nicht, wie er heisst. Aber der Ian Malcolm kommt auch wieder vor, he? Der Jeff Goldblum. Ja, mega, hast du schon gehört, dass sie wieder kommt. Ja. Ich freue mich mega. Ich sage, nichts kommt das Original hin. Aber es ist aber schon geil. Es ist schon geil. Da habe ich wieder vergessen, was wir brauchen. Pflanzenfasern brauchen wir. Das ist gut. Dann nehmen wir das da, machen wir es ein bisschen grösser. Dann Pflanzenfaser. Ja, dann tun wir da so ein bisschen ums Wasser herum. Das ist super. Geht so etwa auf. He? Ja. Let's go. Heilt. Die sind schon zufrieden. Die brauchen gar nicht viel. Die brauchen ein bisschen Wasser, ein bisschen Pflanzenfasern und fünf Bäume. Dann sind die zufrieden. Ich glaube, es sind ein bisschen mehr als fünf Bäume. Aber sie sind krank. Da ist eine Krankheit. Darum. Schnell schauen, wo ich das habe. Oh, wie ist er da schon wieder gegangen? Ich muss die schicken. Und zwar jeder Dino. Machen wir es mal bei jedem. He? Schnell jeden prüfen, dann weiss ich, was sie haben. Es ist vorhin so ein Ton gekommen. Ich weiss nicht, was das hat sollen bedeuten. Aber wahrscheinlich eben, dass ich kranke Dinos habe. Gut, der Brachio ist bei 100%, das freut mich. Endlich ist er zufrieden. Die sind nur bei 95, aber ist okay. Du Allosaurus. Hast sowieso ein Riesengehege. Nur für dich allein, oder? Würde mich verwundern, wenn bei dir nicht 100% würde stehen. Die sind auch zufrieden. Und die haben sich versteckt. Da. Gut. Uiuiuiuiui. Krankheit unerfüllte Bedürfnisse. Hallo? Was ist denn da für eine Krankheit? Unerfüllte Umweltbedürfnisse. Stell dir vor, gehst zum Doktor, machst Bluttest, dann sagt er dir, sie haben unerfüllte Bedürfnisse. Das ist ihre Krankheit. Ja, das können wir mit einer Spritze sicher heilen. Also unerfüllte Umweltbedürfnisse. Aha. Okay, also nein, das ist nur die Ursache. Darum ist er krank geworden. Okay. Ja, das weiss ich, denke. Erkältung. Ja, Erkältung im Park. Das ist der Name vom nächsten Jurassic World Film. Jurassic World Erkältung im Park. Ja, also Pini, die sind auch verkältet, so wie du. Ja, aber Troy, wenn wir keine Spaghetti Bolo nicht mehr können essen, fehlt uns doch auch das Bedürfnis. Das ist true. Das ist true. Aber das ist dann auch, die Krankheit heißt Spaghetti Bolognese, wie sagt man dem? Mangel. Ihre Blutwerte sind gut, aber es ist ein bisschen wenig Bolognese. Der Bolognese-Wert ist ein bisschen niedrig. Ja. Also, aber die sind doch jetzt zufrieden. Jetzt habe ich doch alles gemacht, was ihr wollt. Ich glaube, ich muss jetzt auch noch die Erkältung gehen heilen. So mit einer Spritze und so. Das heisst, ich nehme wieder die. Stimmt das? Aufgabe hinzufügen. Heilung ohne Medizin, ja, das klingt doch gut. Zur Heilung müssen Umweltbedürfnisse erfüllt werden, ja. Das habe ich doch gemacht. Wald. Das ist eine Ansicht, die ich noch nie gesehen habe. Okay, gut. Also, er braucht noch ein bisschen Wald. Ja, die paar Bäumchen, die langen nicht. Macht fast noch Sinn. He? Gut, dann machen wir noch einen Wald. Oh, aber vielleicht nicht, wo die Leute gerade schauen. He? Das ist ein bisschen doof. Das macht wahrscheinlich keinen Unterschied, technisch gesehen, aber... So, da habt ihr euch einen Wald. Da oben tun wir auch noch einen. Ja. So. Da kann ich in dem Fall hier schauen. Territorium geheilt. Geil. Das heisst, okay, das war schon alles gewesen. Jetzt sind sie happy. Happy und gesund. Heilt. Nice. Gibt ihnen ein bisschen Neocitran. Das sind Neocitranbäume, die ich hier gerade gepflanzt habe. Gut. Nice. Punkte. Ja, was ist denn los mit diesen Punkten? Jetzt habe ich noch weniger. Ich mache hier den Park grösser, aber ich habe immer weniger Punkte. Erhöhe die Aktivpostenbewertung. Die Expedition? Ja, bin ja die ganze Zeit am Machen Spiel. Also machen wir halt weiter. Machen wir da noch mehr Expeditionen. Jetzt haben wir noch einen Fleischfresser, den wir können sammeln können. Oh, Baryonyx, 2 Stück. Ich weiss eben nicht, ob wir dann das richtige Gehege haben. Muss ich denn da auch das Level 2 Zeugs nehmen? Egal, wir holen uns jetzt den Baryonyx. 4. Und erst 2 gehen. Ja, wobei. Nochmal, das ist gut. Erst 2 gehen. Und dann kann ich das nächste Gehege direkt brauchen für die. Und wenn es dann halt nicht verhebt, dann muss ich hier upgraden. Dann muss ich hier ein bisschen stärkere Gehege machen. Gut, was wir aber... Oh, ja genau. Ich habe noch diverse Sachen, die ich machen wollte. Zuerst mal machen wir hier das Tor rein. Das ist jetzt genau, das ist auch ein Problem. Jetzt habe ich hier ein bisschen Platz, glaube ich. Wahrscheinlich zu wenig. Dann machen wir es so. Ich mache hier das Tor rein. Ich mache hier Besucherdinge hin. Oh, ich habe natürlich keinen Platz für da. Aber ist nicht überlegt hier. Dann machen wir da schnell weg. Wenn wir halt schnell die Straße drumherum machen. So. Straße wieder da hin. Theoretisch kann ich da so einen Bogen machen, oder nicht? So. Dann gerade rüber, bitte. Über so einen Bogen gegen oben. Ja, wieso nicht? Let's go. Der braucht aber noch Strom. Da ist natürlich kein Strom. Darum tue ich direkt hier Strom hin. Gut. Ja, da freut sich aber einer von den beiden. Auf Besucher? Oder auf was? Ja, wir geben ihm dann einmal Besucher zu essen, direkt. Oder? Ich muss da noch so ein Ranger-Team-Dings da machen. Schnell überlegen. Genau, die brauchen zu fressen. Das ist eigentlich schon ein gutes Thema. Dekoration, das habe ich im Fall letztes Mal noch nicht können machen. Das ist neu. Oh mein Gott, wir können Dekos auch noch machen. Okay, das muss ich mir dann auch noch schnell anschauen. Dort sind irgendwie Sachen, die ich noch nie angeklickt habe. Ja. Zweimal Baryonyx. Wir haben nicht zwei gefangen, wir haben nur einen gefangen. Ja, der wird ein bisschen einsam sein. Aber ist es halt so. Aber geben wir noch schnell 2 Minuten. Jetzt hat er auch so riesen viel Platz da, oder? Endlich könnte man jetzt da so halbieren. Dann könnte man im Notfall nachher noch machen. Ja, dem gebe ich dafür ein paar Geissen mehr. Das ist schon so. Jetzt ist genau die Frage, ich weiss natürlich nicht, was der frisst. Also Fleisch, ja, da weiss ich schon. Wo ist es überhaupt? Ja. Die Frage ist, muss er da so. Muss er Filets haben? Oder braucht er eine Ziege? Wo ist die Ziege? Ja, aus dem Film. Wenn ich mir den so anschaue, also vorhin habe ich ihn schnell angeschaut, der sieht recht gross aus. Ich glaube, ein Baryonyx, der braucht doch Lebendfutter, oder? Wirst mal einen rein. Ich glaube, der braucht da eine Ziege. Was der Beschränkungen. Schöne Sichtweite der Besucher, machen wir das auch. Wir haben ja nur ein Baryonyx, das heisst, das müsste länger. Gut, ja, sobald die Meldung kommt, schicke ich mal da die beiden. Nein, nicht die beiden, der eine Dino da hin. Und dann schauen wir mal, wie es dem geht. Rabarach! Hat es nicht ein Fischsymbol beim Dino-Bild gehabt? Das kann sein. Ich weiss halt nicht, ob es auch Fisch als Futter gibt. Ja, gibt es tatsächlich. Und grüezi Rabarach, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Aber ja, wenn du das Fischli-Symbol gesehen hast, dann hast du genauer hingeschaut als ich. Weil dann müssten wir nämlich hier Fischli machen. Also ein Fischli-Ding da. Ist das dem? Ah, darum hat er so eine lange Schnauze, damit er endlich Fisch fangen kann. Macht Sinn. Aber sehen wir transportieren den mal schnell da rein. Ich warte jetzt noch schnell mit bauen, aber ich nehme an, Rabat, du wirst da schon recht haben. Ranger-Team, geile Siechen. Bitte schnell prüfen. Bitte schnell da prüfen. Schnell warten, bis er da am Boden ist. Let's go. Wo sind sie da? Ich hoffe, die machen das gerade als nächstes. Hoi, ja, es hat endlich geschafft. Ja, es ist, wir haben es immer wieder davon, gell, um diese Uhrzeit herum sind halt die meisten noch irgendwie am Arbeiten. Ist ja cool, wenn man es so nebenbei kann offen haben kann und ich da für ein bisschen Unterhaltung kann sorgen oder mehr als Channel. Aber ja. Aber in dem Fall noch viel Erfolg beim Arbeiten. Hey. Mach dein Zeug noch fertig und musst fertig machen. Fehlender Fisch, ja, übrigens, Rabba, yes, you were right. He? Darum reissen wir da schnell den da wieder ab. Die Ziege braucht es nicht. Dafür machen wir Fischlis. Das ist perfekt, dann können wir da gerade Fischlis machen. Können die Besucher zuschauen, wie der Fisch ist. So. Jetzt habe ich die Erfahrung gemacht, die Dinos sind aber wirklich ein bisschen kurzsichtig. Es braucht auch wahrscheinlich eine Stunde lang, bis er sieht, wo die Fische sind. In dieser Zeit wird er verrückt und bricht noch fünfmal aus. Vielleicht muss man die Fische auch vor die Schnauze pflanzen. Habe ich auch schon müssen machen. Und was ich auch schon gemacht habe, ist einen Dino betäubt und zum Futter gebracht. Das ist auch eine Möglichkeit. Also nochmal schnell. Team, geile Siechen bitte als Aufgabe hinzufügen. Das da mal checken, sehr gut. Zwangsfütterung direkt der Haustür an. Uff. Aber wahrscheinlich noch schwierig für so einen Dino. Jetzt schauen wir uns den mal schnell von näher an. Kann ich da so richtig näher reinzoomen? Ah, da gibt es ja Ego-Perspektive. Hm? Kann ich da jetzt... Hallo? Hallo? Er sieht mich nicht, oder? Ja, okay. Er ist nicht so gross, wie ich jetzt gedacht habe. Aber also mach bei dem mal eine Zwangsfütterung. Da möchte ich dann sehen. Ja, cute, aber wir haben da noch viel Schöneres. Da mal schnell schauen. Was haben wir noch? Ja, wir schnell die Dinos anschauen. Da sind unsere Allosaurier. So, da. Oh, kann ich da ein Foto? Nein, da kann ich nicht ein Foto machen. Da müsste ich mit dem Ranger-Team gehen. Also wir haben hier einen Allosaurus. Oh nein, das ist nicht ein Aro, das ist ein Carnotaurus. Sorry, Chat. Carnotaurus, der gerade am Schlafen ist. Sehen süß aus. Aber die Siechen sind gefährlich. He? Die sind auch ein bisschen grösser als der letzte Dino, den wir angeschaut haben. Da haben wir unseren... Ah, da ist auch so ein Einzelgänger da übrigens. Da ist der Allosaurus. Das mal, ja, genau, Allosaurus. Der ist ein bisschen allein, leider. Aber er ist zufrieden. Das ist genau das, was er will. Single-Leben, er ist zu 100% glücklich. Süß, hast du die Hauer gesehen? Zwischendrin. What? Die Hauer. Was meinst du da damit, Pina? Was ist Hauer? Es ist ein Hauer. Aha, die kleinen Zähnchen. Jetzt beim Allo? Oder ist das vorher gewesen? Ist das beim Carno gewesen? Ist das... Da muss man schnell schauen, wer ist jetzt wo? Jetzt bin ich irgendwie verkehrt. So war es. Klein. Schnell schauen. Ah, da haben wir übrigens noch Ankylosaurier. Was haben wir jetzt bin ich verwirrt. Jetzt habe ich Karten eingestrahlt und ich weiss nicht, wo welche Saurier sind. Ist da überhaupt einer drin? Hier ist doch kein Saurus. Kein Saurier. Da mal, das ist der Carno. Also, mal schnell anschauen. Mal schnell anschauen. Versperrt? Ja, nein. Ah, Sturmwarnung. Nicht jetzt. Oh. Ja, wir haben eine Sturmwarnung bekommen. Das heisst, wir müssen uns schnell um das kümmern. Was muss ich auch schon wieder machen? Schließe den Haupt... Nein, das ist nicht da, wo ich... Soundeffekt. Liebe Dinos, macht mich nicht wahnsinnig jetzt. Ja, das regnet ein bisschen und der Zaun ist direkt kaputt, oder? Also, Ranger-Team, geile Siechen. Ui, das ist ein bisschen laut. Laut. Hast du eigentlich meine Lesung gemacht? Gefasst. So lebe ich. Es sei denn, ich werde von Sauriern verfolgt oder laufe vor Lava davon. Jetzt redet wie heisst er, der Owen. Ja, jetzt ist nicht mehr gut. Jetzt geht's ab. Ja. Shit! Spiel, hör mal auf! Ich bin da am Park aufbauen. Ich kann nur zuschauen, ich kann nicht mehr machen. Okay. Wow. Mal, ich kann, glaube, etwas machen, aber es ist irgendwie schon fast ein bisschen spät. Schutzraum öffnen, liebe Besucher, falls es überhaupt hat. Ihr dürft schnell hier rein, damit ihr nicht gefressen werdet. Und jetzt habe ich ein bisschen Arbeit. Darum tue ich schnell pausieren, bevor da alle Dinos überall sind. Ja, es ist manchmal eben schon. Es ist bis jetzt, glaube ich, immer Tornado gewesen, wenn Sturmwarnung kommt. Ich finde es eben auch so ein bisschen, ja. Als ein Tornado kommt, ja, ist ja cool, weil das zerstört es dann nur punktuell Gebäude. Jetzt zum Beispiel halt da. Und nicht gerade alles. Aber ich glaube, es gibt auch die grossen Stürme, wo du einfach überall noch so ein bisschen Probleme hast. Dinos werden nervös und brechen aus, ja. Aber das müssen wir jetzt schnell beheben. Das heisst, eins nach dem anderen. Zuerst mal, ich muss wahrscheinlich wieder auf Play drücken, müssen wir die Dinos, die jetzt hier geflüchtet sind, wieder einsammeln. Gefahr für die Gäste. Ja, wobei, nein, wir flicken hier zuerst einmal. Wir nehmen das Ranger-Team, machen schnell direkte Steuerung. Wenn es mich nicht täuscht, ist das da hinten gewesen. Ja, Zahn reparieren. Ja, let's go. Reparatur im Gang. Können wir da noch schnell durch? Nein, das ist gerade zugegangen. Nice. Das heisst, da noch mal schnell raus. Uff, ja, das ist ein bisschen doof. Da nicht weiter. Aber da finde ich aber schon noch geil in diesem Spiel, dass man da wirklich so ein bisschen selber auch Zeug kann erledigen kann. Also sprich selber rumfahren. Ich müsste jetzt einfach noch wissen, wo es rausgeht, da dort hinten. Das wieder wirklich schön platziert, da, das Tor. Jetzt gehen wir da hinten und das noch schnell reparieren. Dann, da hat es schon Dinos, die... Das ist sogar ein Fleischfresser. Nice. Also. Spazierst noch schnell rein, bevor es repariert ist. Geht jetzt da etwas? Ja, sehr gut. Der Baryonyx ist tatsächlich jetzt auch schon wieder am richtigen Ort. Das ist sehr schön. Da müssen wir nicht einmal etwas machen, das ist ja geil. Okay. Strom. Was ist das Problem? Nicht auffüllen, sondern es braucht Reparatur. Da wissen wir inzwischen auch schon, wie es geht. Ich brauche ein Ranger-Team für das. Wie kann ich da auf die... Ah, jetzt geht's. Also, let's go. Direkte Steuerung, dann gehe ich da raus. Wir haben wieder Dinos, die krank sind. Jetzt geht die Post ab. He? Man kommt zu nichts in diesem Spiel. Endlich kann ich noch eine Decke ausbauen irgendwann. Ich weiss nicht, ob das heute noch klappt. Jetzt gehen wir da mal zuerst reparieren. Zack. Zack. Und du auch noch. Let's go. Gut. Ah nein, es fehlt noch. Nein, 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 nein. Direkte Steuerung. Der Stromgenerator, logischerweise. Zack, let's go. So, wir haben... Was haben wir da noch? Genau, dort das Leiden. Aha, da ist ja noch mehr, was wir reparieren müssen. Holy moly. Ah, ja, der Schutzraum. Können wir den schon wieder aufmachen? Also schliessen, damit quasi die Gäste wieder rauskommen. Ja. Zuerst die Leute rauslassen und dann machen wir noch schnell die restlichen Reparaturen machen. Aber es ist gut, sind ihr gerade da. Machen wir das nämlich gerade schnell. Upsla. Das ist ja wirklich offen da. Das ist ist alles. He? Gut. Dann müssen wir den noch überprüfen. Für das brauchen wir aber den hier. Ich muss da schnell umbenennen. Wenn man es schon kann, was ich wirklich noch nicht nice finde. Machen wir hier Onkel Doktor. So. Onkel Doktor, du kommst jetzt hier schnell prüfen. Let's go. Gut. Hey! Jetzt geht's, Verdeckel. Da muss ich noch tanken. Für eine halbe Million. Wow. Ja, nice. Nice. Also gut, du bist draussen das Mal. Dann wir dich betäuben. Aber wir machen das selber. Wir machen das selber. Let's go. Abheben. Wo ist was? Der Dr. Bob. Das finde ich übrigens auch recht nice, wie das gelöst ist. Dass du das wirklich selber kannst machen. Das sieht recht nice aus. Man braucht 2 Treffer. Hey, nicht so nervös. Nicht so nervös, nicht in den Wald rein. Nope! Ja, das ist jetzt ein bisschen doof. Das ist ein bisschen doof. Oh, da ist er. Da ist er, da ist er, da ist er. Let's go. Direkte Steuerung. Hier oben. So, zack. Gut, dann wäre er betäubt. Zack. Dann können wir ihn transportieren. Und zwar kommst du da wieder zurück. Da brauche ich noch schnell das Ranger-Team. Wo sind's? Da oben. Haben wir noch Platz für eine Aufgabe? Ne? Oh, what? Okay, jetzt sind sie wieder da. Also. Jetzt muss ich schnell schauen, wo was ist. Ich muss ich reparieren. What the hell? Ich weiss nicht, wo ich bin. Aber ja, da kann ich natürlich nicht durchfahren. Hey. Ich kann manchmal durch die Bäume durchfahren, aber wenn es zu viel hat, dann geht es natürlich nicht. So, nochmal reparieren da. Er bricht jetzt natürlich immer aus, solange er nicht glücklich ist. Also solange er das Leiden hat. So, jetzt ist er aber betäubt, wird transportiert. Wo ist er jetzt aktuell? Gut, da ist er. Das heisst, wir gehen jetzt mit dem Team da, Onkel Doktor. Machen wir das nochmal. Aus dem Weg, ich komme. Er braucht Stein. Hast du das schon gesehen? Felsen. Dann können wir das noch machen. Aber ich mache mal schnell den medizinischen Check. Ich glaube, da hat er auch nötig, wenn es mich nicht täuscht. Sehen Sie jetzt gerade. Vielleicht auch nicht. Das leuchtet dem nicht mehr auf. Aber sonst machen wir halt noch das Foto, dann haben wir das auch mal gemacht. Elender Fisch. Gut, ich habe doch Fisch. 31.000, fast 32.000. Nice, nehmen wir. Absenden. Also, jetzt schauen wir das schnell an. Ich glaube, er braucht tatsächlich sonst nichts. Was er braucht, ist Fisch, wo er da hat. Hier, Fisch. Hier. Fisch. Ich da noch ein paar rauslassen. Ja. Gut. Fisch, hier. Fehlender Wald. Ja, jetzt kommt er mit neuen Problemen. Kaum hat er den Fisch gesehen, braucht er das nächste. Also Wald. Ja, aber hallo? Du hast ja einiges an Wald, oder? Ohne Scheiß, brauchst du wirklich noch Wald? Also gut. Dann tun wir auch noch ein bisschen Wald hin. So. Fehlender Fels, jetzt kommt das hast du vorher nicht gesehen. Also, Felsen. Ein paar so Felsen hin. Schnell überlegen, wo wir das machen. Da so ein bisschen. Ja, Control und leer, dann tut es immer zufällig rotieren. Das finde ich eigentlich noch nice. Muss es da nicht anpflanzen? Aha, er muss ein bisschen weg. Ja. Gut, haben wir noch grosse. Oh, okay, der ist riesig. Ja, dann machen wir das da so. Irgendwie. Let's go. Jetzt hast du ein paar Felsen, der Fisch hat dran gefunden. Ich glaube, man muss zuerst noch die Felsen sehen. Schau mal hinterher. Dreh dich mal um. Hä? Jetzt. Nicht gut. Brauchst du noch mehr? Also, ich brauche noch mehr Felsen. Mache ich da noch ein paar von denen hier hin. Ui. Okay, das ist aber auch speziell, wenn der da auch aus dem Zeug raus schaut. So, damit ihr es auch wirklich seht, und noch einen hier hin. Hier noch ein paar kleine. So. Ja, so, bist du jetzt zufrieden? Er ist zufrieden. Yay! Gut. Nice. 2400 Punkte habe ich. Das heisst, es geht vorwärts da. Wir kommen langsam zum Ziel. Aber das ist doch noch eine Mission, die ein bisschen dauert. Kein Benzin. Ja. Was muss ich genau auffüllen? Da, auffüllen. Einmal komplett auffüllen, bitte. Let's go. Das ist immer noch nicht gut. Was hat denn kein Benzin? Treibstoff. Hä? Ah nein, ich habe jetzt die Nahrung aufgefüllt. Okay, got it. Alright, wir müssen da glaube ich überall noch ein bisschen auffüllen. Hm? Wenigstens leuchtet es auf. Mal schauen, ob noch etwas ist. Ja. Gut. Jetzt können wir endlich dort weitermachen, wo wir waren. Ich weiss auch nicht, wo wir waren. Also der Baryonyx ist ja jetzt versorgt, der ist happy. Hier hinten, genau, da ist er ja. Das heisst, wir machen noch die letzte Expedition. Ich glaube, auf das läuft es raus, damit wir die Mission können erledigen können. Das heisst, wir holen uns noch den Deinonychus. Sieht auch cute aus. Holen wir uns. 6. Dann können wir hier unsere Spezialistin hinschicken. Dr. Benton, oder? Sie kann das allein. Für 150'000. So, Let's go. Aber ja, Deko wollte ich noch bauen. True! Also, jetzt machen wir das folgendermaßen. Sie geht jetzt mal forschen. Wir müssen aber noch das Gehege haben, das heisst, ich muss in dieser Region dann etwas anbauen. Aber wir schauen uns jetzt zuerst mal Deko an und für das pausiere ich jetzt mal schnell. Dann haben wir keinen Stress, oder? Jetzt muss ich mir schnell überlegen, wo kommen die Gäste an? Ankunftsort. Also, da starten wir, da kommen die Gäste. Jetzt schauen wir schnell, was wir hier haben. Wir haben Aviarum Sitzstange. Okay, ich glaube, das ist aber nur für Flugdinos, wenn wir so ein Gehege haben, so eine Kuppel. Nehme ich an, dass wir die dort reinbauen können. Irgendwie so. Kameramast. Ja, aber was kann ich denn mit dem machen? Das ist nicht schöne Deko da. Also da geht es schon gar nicht unter Deko. Fangen wir mal da oben an. Man kann Bäume machen. Okay, so Zeug ist natürlich schon mal nicht schlecht. Schnell schauen, was wir hier noch haben. Verschiedene Varianten. Ich würde gerne so ein Tor machen. Wisst ihr, was ich meine? Wie im ersten Film. Gut, was wir hier nicht haben, sind da die Schienen mit diesen Autos. Aber eigentlich müsste man so ein Tor haben. Also wenn man hier ankommt, dann fährt man los, dann fährt man durch das Jurassic Park Tor durch. Haben wir nicht? Also, das haben wir nicht. Aber wir tun da mal schnell dort, wo es ankommt. Machen wir es ein bisschen schöner. Wir haben aber nicht viel zur Auswahl. Aber wir machen mal, was wir können. Das ist immer schräg. Das ist natürlich auch geil, wenn es immer schräg ist. Winkelsnap umschalten. Na, jetzt kann ich es frei. Gut. Machen wir da mal ein paar Sachen. Oh, ist das richtig? Hätte das der andere Weg müssen sein? Spielt, glaube ich, keine Rolle. Hm? Mal schauen, was wir da sonst noch haben. Es gefällt mir einfach irgendwie nicht. Das ist irgendwie nicht so schön. Probier da mal. Eigentlich müsste ich das Gleiche haben wie du auch schon. Okay, wieso hat es mir jetzt den so komisch platziert? Ich komme nicht raus. Das muss ich mal schnell anschauen. Zudem ist er immer noch schräg. Ist komplett drehen, bitte. So. Come on, come on. Ja, jetzt ist es ein bisschen besser. Ah, das sieht doch schon mal nach etwas aus, oder? Eigentlich müsste ich jetzt x von denen machen. Den ganzen Weg lang. Ich könnte natürlich auch noch so Sträucher machen. Oh, okay. Das gefällt mir, das gefällt mir. Schnell schauen, was wir hier noch haben. Das ist ein kleiner Brunnen. Bernstein, okay, das ist natürlich auch nice. Aber ich finde so einen Brunnen im Eingangsbereich, so einen, das ist doch noch nice. Theoretisch könnte man den genau da in die Mitte machen. So. Okay, das ist natürlich nicht ganz richtig, wie ich es jetzt gemacht habe. Aber easy, können wir lösen. Schnell schauen, ob das geht. Ich kann da so Kurven machen. Was ja eigentlich schön um den Brunnen. So. Ja. Dann gehen wir hier einmal rundherum. Wenn es denn will. Oh, ich muss da nochmal neu setzen. Ah. So. In etwa. Ja. Okay, let's go. Ja, ist auch da, das Gebäude ist halt ein bisschen hässlich, oder? Dass es gerade da steht. Aber es ist schon mal nicht schlecht. Was haben wir da noch? Oh, ja, natürlich. Ein bisschen Licht. Schauen. Ich kann das eigentlich so machen. Schnell überlegen, ob das Sinn macht. Ja, tatsächlich. Machen wir da Licht. Wir machen da. Wir könnten da eigentlich noch einen Weg überziehen dann. Etwa so. Machen wir da noch schnell einen Weg. Ja, aber nicht schräg. Ich habe wahrscheinlich nicht perfekt gebaut. He? Wahrscheinlich nicht an dem. So wäre es gerade. Das heisst, wir können den hier noch schnell ein bisschen verschieben. So. Und den auch nicht mitnehmen. So. Ich glaube, der Rest stimmt in etwa. Was haben wir noch? Ich würde jetzt nämlich vorschlagen, das ist ein bisschen, okay. Oh, das ist ein bisschen gross. Ein bisschen Bäume. Zufällige Rotation machen wir schnell ein. Da sieht man da nicht so viel von dem Gebäude. Ja, eigentlich bräuchten wir ein bisschen einen Mix. He? Oh, nicht so gross, bitte. Das irgendwie so. Oh. Okay, kann man auch machen. Ja, das ist schon mal etwas. Dann hier noch ein bisschen die Sicht verdecken. Haben wir noch andere Bäume? Ja, das wäre natürlich auch noch etwas. Ja. Schnell so einen, so einen kleinen. Auch noch. So, da sieht man da das Eich nicht. Das heisst, man kommt da. Schnell eine Ego-Perspektive machen. Das sieht doch schön aus. Ja, man kommt da an. Ja, man hat da immer noch das Gebäude. Ist da wie irgendwie noch so eine Wand machen. Aber es sieht nicht schlecht aus, oder? Was meint der Chat? Sieht doch schon mal schön aus. Nachher ist es ein bisschen leer, es ist ein bisschen neblig. Wieso ist es neblig? Ich tue mal schnell die Zeit wieder vorwärts machen, damit da etwas geht. Ja, aber ich glaube, da könnte man recht Zeit investieren. In die ganzen Dekos rein. Ich glaube, ich nehme an, ich werde das sicher auch wieder mal streamen. Das ist auch so ein Game, wo ich immer wieder zurückkommen kann. Und ich denke, dass wir nächstes Mal so ein bisschen auf Deko werden gehen. Wobei, die Mission wird jetzt noch gleich fertig sein. Darum lohnt es sich eben schon fast nicht, wenn ich da zu viel Deko mache. Darum warten wir jetzt, bis da die Forschung vorbei ist. Wir bauen jetzt aber noch schnell ein Gehege. Das möchte ich noch schnell machen. Das ist doch nice. Ist noch nicht viel. Aber man kann wirklich nice, also geiles Zeug machen mit dieser Deko. Aber ich denke, da im Weg entlang kann man noch Haufen Sachen machen. Was mir jetzt noch ein bisschen fehlt, ich weiß nicht, ob das noch kommt. Weil ich glaube, letztes Mal hatte ich diese Sachen gar nicht gehabt. Das sind so Gebäude, so, ja, halt. Keine Ahnung. Geht essen, geht trinken. Das ist alles gesperrt. Wobei, das ist nicht einmal da, wo ich suche. Genau. Ich könnte noch ein paar Futterstationen machen da. Ja, schön, dass das Besucher auch etwas zu essen haben. Nein, aber einfach andere Gebäude habe ich noch nie gesehen. Es wäre doch, gut, unter Deko wäre es wahrscheinlich nicht. Aber wahrscheinlich kommt das noch. Wahrscheinlich kommt das noch. Alright, nächstes Gehege. Wir haben jetzt da so einen Stromgenerator mit dem Ding aussen, mit dem Zeug aussen. Aber wir können theoretisch hier weiterbauen. Also auf der Höhe, wo wir den hier getrennt haben. Das würde heissen, ich glaube, wir brauchen noch ein bisschen Abstand etwa da. Wenn wir an runterziehen. Das snappt es natürlich wieder nicht, das ist ein bisschen doof. Circa. Ja. Wenn wir da noch lieber. Ja, wir nutzen den Platz, glaub. Nein, wobei, vielleicht muss ich da noch ausbauen. Darum ziehe ich es jetzt mal nicht über. Kann man immer noch machen im Nachhinein. Ich gehe mal runter. Da komme ich nämlich schön am Strom vorbei. Und ich mache das jetzt auch mal durchgehend. Ist halt alles ein bisschen eckig da. Ich glaube, nächstes Mal, wenn ich einen Park baue, mache ich so ein bisschen runde Sachen. Wäre auch noch nice. Jetzt nutzen wir da mal auf den Platz komplett aus. Ich hoffe auch, dass ich die richtigen Gehege habe und nicht irgendwie so die upgradeten muss haben. Wobei, wahrscheinlich kann ich sie auch upgraden im Nachhinein. Ich hoffe mal, das geht. So, jetzt geht das auch auf. Jetzt habe ich natürlich auch den Strom hingebaut. Das ist natürlich ein bisschen doof. Aber ich gehe da mal ein bisschen rauf. Da brauchen wir noch Platz, eventuell für ein Store. Oder für so eine Aussichtsstation. Darum ziehe ich sie mal über. Ja, dann machen wir da halt das ist so. Sieht komisch aus, aber funktioniert. So. Nein, das ist verkehrt. Nein, das ist eh falsch. Ist eh falsch. Einfach drüber. Oha. Unsere Deinonychus, 3 von 4 haben wir gefangen. Bin wieder nicht ready. Darum gib mir 2 Minuten. Dann schnell abreißen. Gut, wir haben ein bisschen viel Wald. Das heisst, wir nehmen zuerst mal ein bisschen weg da. Schnell überlegen, wo haben wir die Aussichtsstation? Wahrscheinlich da oben. Das heisst, da wollen wir nicht Wald haben. Aber das können wir grundsätzlich lassen. So. Wir brauchen Wasser. Schnell überlegen. Könnte das eigentlich? Ja. Bin nicht zu 100% zufrieden. Oh, sind es 6 gewesen? Das ist ein bisschen klein. Ist ein bisschen klein, hä? Sind 6 gewesen? Ich lese nachher gerade. Wird sich sicher jetzt gerade melden. Ja, dann wäre es tatsächlich ein bisschen weniger. So, ich mache es jetzt mal so. Ich mache noch das Tor rein. Machen wir es da. Tor hier. Wie heißt schon wieder? Beobachtungsgalerie. Machen wir nicht so, sondern so. Let's go. Braucht Zugriff auf den Weg. Let's go. Jetzt kommen sie. Dreimal. Dreimal. Ja, ich glaube, das geht. Drei Stück. Also, ich hoffe es. Kommt darauf an, wie gross sie sind. Wir brauchen einen Ranger-Posten. Aha, es kann sein, dass am Anfang sechs waren. Aber wir haben nur drei gefangen, ja. Ich weiß noch nicht so genau, wie das funktioniert. Das kann sein. Das kann sein. Aber wenn es drei sind jetzt schlussendlich, würde ich sagen, sollte der Platz endlich länger, weil da geht es ja noch weiter. Also wenn sie Wald und Felsen und weiss ich nicht, was der Gucker brauchen, dann sollte das alles noch Platz haben. Gut, Ranger-Team nicht geile Siechen. Wo ist das Ranger-Team nicht geile Siechen? Das habe ich auch immer noch nicht im Griff, wenn ich da switchen kann. Ah, kann ich das so machen? Ah, tatsächlich. Ranger-Team 1. Der heisst jetzt. Oh, Moment. Ich brauche da unterschiedliche Namen. Damit die heißen jetzt nicht geile Siechen. Die Arme. Denken nicht so, why? Nicht geile Siechen, ihr bekommt den Job. Also neue Aufgaben deaktiviert. Was ist los? Aha, ist es kaputt? Kein Strom, kein Benzin. Auffüllen, weiter geht's. Ja, wenn man keinen Strom hat, ist es ein bisschen doof. So, ihr bekommt die Aufgabe, ihr prüfen, aber zuerst mal müsst ihr manuell hier durchprüfen, bitte. Alle drei Stück. Und jetzt das, oh nein, Aufgabenplätze voll, okay. Okay, dann machen zuerst mal die zwei, den Rest machen wir nachher manuell. Ja, Strom, haben wir wieder. So, wo seid ihr? Da kommen sie. Machen schnell die Prüfung. Das Auffüllen kannst du doch sicher auch einem Ranger-Team zuweisen. Das kann sein. Das kann sein. Aber der braucht eben allgemein ein bisschen mehr Ranger-Teams. Ich kann es mal schnell probieren, Aufgaben hinzufügen. Nein, das geht tatsächlich nicht. Ich glaube, das ist etwas von diesen Sachen, die man als Spieler manuell machen muss. Oder vielleicht kommt das noch, vielleicht gibt es Upgrades. Da habe ich auch nur an der Oberfläche gekratzt von diesen Updates. Es kann sein, dass wir dort noch Zeug machen können. Fehlendes Fleisch, ja, das verwundert mich grundsätzlich nicht. Fleisch, aber sonst sind wir schon mal nicht schlecht zufrieden. Machen wir da mal. Aber was für Fleisch? Sehen wir jetzt das hier? Ja, in dem Fall. Die haben es gerne geschnitten. He? Filet. Machen wir da. Direkt da. Da können alle zuschauen. Und wenn es zwei sind, machen wir zwei hin. Jetzt ein bisschen schnell verschieben. Das muss perfekt sein. He? Einmal. Ja, jetzt kommt der Säckel und ich nehme es direkt weg. Ich dachte so, what the hell? Gang weg, sonst kann ich es nicht platzieren. Gehen Sie bitte weg. Ja, geil. Also, das sind ja drei. Ja, vielleicht. Wobei, jetzt schauen wir mal schnell, was da passiert. Können die beide fressen von dem? Einer frisst. Ich brauche jetzt echt drei von diesen Stationen. Kannst du mal bitte weggehen? Ich will da bauen. Ja, es sieht fast so aus, als müsste ich drei machen. Hm? Also so. Zwei. Ja, jetzt sind sie halt einfach im Weg. Ja, genau, gehen weg. Nein, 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 weg, weg, weg. Okay, es muss jetzt länger für den Anfang, ich mache dann am dritten auch nicht. Wieso Ranger Team? Ich muss eigentlich den überprüfen. Also ich kann natürlich einfach den da setzen, dann setze ich das für alle gelten, die hier im Umkreis sind. Genau. So, jetzt müssen wir schnell schauen. Er ist zufrieden. Er hat alles, was er braucht. Anziehungskraft. Keine Ahnung, was das ist. Keine Merkmale manifestiert. Also, da gibt es noch so viel, was man machen kann und auf das man achten kann, wo ich wirklich noch nicht mal Bescheid weiss, wie das soll funktionieren. Zum Beispiel mit dem. Ich nehme an, die können sich dann auch paaren und so weiter. I don't know. Wobei im ersten Jurassic Park Film, hä? Lieber Chat, hat es geheißen, alle Dinos sind Weibli. Und dann hat Ian Malcolm gesagt: "Life finds a way." Darum übrigens auch der Streamtitel, den ich Ihnen da habe. Life finds a way. Auch wenn alles Weibli sind, irgendwie haben sie sich gleich können fortpflanzen. Baby-Dinos, das wäre so geil. Gell, Steffi? Ich weiß aber nicht, das wär ja wirklich nice. Jetzt gehen wir die noch schnell ein bisschen anschauen. Ja. Die sind auch cool. Die sind auch cool. Nice. Ein Baby T-Rex, Steffi, das wäre doch etwas. Kopf. Ja, ich nehme an, da kommt alles noch. Ich nehme an, das ist wirklich so ein bisschen, eben, wir spielen ja hier Kampagne. Und es wird so Schritt für Schritt so ein bisschen Funktionen und Zeugs aufdeckt, wie zum Beispiel die Deckel. Ich kann mir vorstellen, dass das alles noch kommt. Aber wir verstehen uns, Steffi, auch wenn du nicht kannst schreiben. Wir verstehen uns. Was können wir noch machen? Ein paar Minuten habe ich noch. Ein paar Minuten habe ich noch. Ich nehme an, das Ranger-Team kommt da noch vorbei. Der ist immer noch nicht geprüft. Da muss ich da schnell manuell machen. Ranger-Team nicht geile Siechen. Bitte schnell den hier prüfen. Gut, dann wäre das nämlich auch gemacht. Und die haben viel mehr Platz, als sie eigentlich bräuchten, aber egal. Und ich bin bei 2695 Punkten. Noch nicht bei 3000. Ich hätte eigentlich gedacht, dass ich die Mission noch abschliesse. Schnell schauen, was wir hier haben. Fossilien. Das ist auch etwas, was wir noch nicht haben. Kommt auch erst noch. Wir können forschen, ja. Theoretisch könnten wir neue Knoten. Okay. Wenn ich den Zaun freigeschaltet habe, grosser elektrischer Zaun, schaltet es mir dann noch zusätzlich etwas frei? Ich mache jetzt das schnell. Es braucht 3 Personen checken, aber das machen wir. Mal schauen, was passiert. Expeditionen haben wir, glaube ich, alle gemacht. Mal schnell schauen. Da haben wir alles. Ich frage mich dann auch, ob es da mal vielleicht bei uns etwas gibt. Das wäre doch auch noch schön. Irgendwie so ein Dino, den man in der Schweiz holen kann. Bis jetzt war alles da in dieser Region gewesen. Ich glaube, ausschliesslich dann. Was haben wir da noch? Datenbank. Das bringt uns nichts. Ah genau, das ist das. Für deine Agenten sichtbar sind. Also Agenten, das heisst, die brauchen da immer die Beobachtungsgalerie. Das ist etwas, was ich tatsächlich noch wollte machen da oben. Da fehlt es uns. Das heisst, das sollte uns noch die Punkte reinbringen. Wenn wir da so ein Ding machen, dann können wir es noch schnell verbinden. Wir können das theoretisch. Ja, das bringt zwar nichts. Ja, wobei, ich ziehe es jetzt mal ganz hinterher. Wir können leider da nicht noch irgendwie so Sachen bauen für die Besucher. Dann würde es natürlich Sinn machen, wenn wir da noch ein paar Aktivitäten haben für die Besucher. Das schnell verbinden. Und dann machen wir da noch. Es deckt halt nicht so wirklich alles ab, aber das muss verheben. Let's go. Was fehlt noch? Da haben wir es, da haben wir es noch nicht. Gut, dann machen wir da noch eins an. Ja, dann machen wir es aber so wie oben, oder? Auf der gleichen Höhe. Echt, damit es schön aussieht. So. Was ich jetzt gerade noch gesehen habe, ich kann ja da noch. Oh nein, ich kann nicht auswählen. Ich nehme an, da gibt es nachher auch mehr Wege oder mehr Designs. Okay, wir machen Fortschritte, aber es gibt immer noch mehr Aufgaben, für Sie zumindest. Was? Das nächste Ziel wäre zum Beispiel so eine Aufgabe. Sorge dafür, dass alle gefangenen Saurier einen Komfort von 70% haben. Ja, wer ist denn wieder nicht zufrieden? Nein, das haben sie doch sicher. Ich muss auch warten, bis das durch ist. Ja, aber da sieht es fast so aus, als würden wir tatsächlich die Mission noch durchbringen heute. Das wäre perfekt. Perfekt. Und irgendwann können wir dann vielleicht mal den Sandbox-Mode probieren, wo wir frei können bauen können. Und ich habe gesehen, man kann dann eben auch die Original Jurassic Park Gebäude bauen. Und ich weiss zwar nicht, ob man auch die Autos und quasi die Schienen kann bauen kann, aber das wäre richtig nice. Weil das ist etwas, was ich dann unbedingt mal machen will. Jurassic Park-Stil mit dem Tor, das wäre so geil. Und dann haben wir auch nicht, können wir im Sandbox-Modus können wir uns austoben mit Deko und weiss ich nicht was. Alles Mögliche. Das wäre schon nice. Schnell schauen, haben wir jetzt alle. Das ist halt ein bisschen gross, aber wir haben alles abgedeckt. Gut. Dann wäre es jetzt soweit. Ne? Yay! Mission abgeschlossen. Let's go. Ich finde es aber schade, kann man jetzt nicht noch weitermachen. Ein Ort, an dem die Saurier sich gut entwickeln. Einfach noch ein bisschen weiterbauen und so. Minus den Vulkan, natürlich. Ein ziemlich großes Minus. Wir können alle stolz auf das sein, was wir hier erreicht haben. Aber? Aber was? Ich höre es an deiner Stimme. Okay. Ich frage mich nur, was Dua vorhat. Ich kaufe ihr das Gerede von "Rette die Zukunft, indem du die Vergangenheit kontrollierst" nicht ab. Ja, Lambert hat erwähnt, dass einige der Tiere an einen unbekannten Ort gebracht wurden. Er wollte oder konnte nicht sagen, wer die Lieferung entgegennahm, aber es war nicht die Naturschutzbehörde. Eine dritte Partei? Und wir wurden nicht zur Sitzung eingeladen. Ja, es ist auch immer ein bisschen Story dabei. Das finde ich noch cool, oder? Kampagne. Der Nachteil ist einfach, dass man halt ein bisschen eingeschränkt ist. Beim Gestalten, gewisse Sachen hat man nicht. Flughafen Seattle-Tacoma. Oh, aber Flugsaurier. International. Sie sind also auf dem Weg nach Süden. Vermutlich wegen des Wetters. Wahrscheinlich. Sie wandern ab. Aber wir sind besorgt. Was ist, wenn eines dieser Tiere beschließt, mit einem Verkehrsflugzeug Angsthase zu spielen? Die moderne und die prähistorische Welt befinden sich auf Kollisionskurs. Ja. Also so wie es aussieht, knüpft ja das Spiel auch storytechnisch schon am ersten Wenn Owen und Lambert das hinkriegen, Jurassic wovon sie gesprochen World. haben, werden wir Anlagen Ist der für die erste? Wie viel Flugsaurier gibt es schon? Beginnen wir mit Ach, der einigen letzte. Aviariumkuppeln. Gibt schon zwei Jurassic World Filme? Oh, wir brauchen auch ein Expeditionszentrum. Und wie du gehört hast, Auf jeden Fall sind ja dort die Dinos noch frei gewesen. Die haben sich wahrscheinlich auch vermehrt und findet man jetzt überall auf der Welt. Darum geht es auch da amigs darum, bei den Expeditionen, dass man die Dinos einfängt. Während beim ersten Game, Jurassic World Evolution, hast du, glaube ich, immer zuerst müssen forschen und quasi DNA und so weiter und dann die Dinos züchten, so in dem Sinn. Und da musst du sie auch einfangen. Aber ja, waren wir schon bei der nächsten Mission. Wir haben hier noch schnell eine kleine Vorschau, wie es nachher bei den Flugsauriern aussieht. Das wären die Kuppeln, die man bauen kann. Nice. Aber da fangen wir jetzt nicht mehr an. Aber vielleicht ein anderes Mal. Vielleicht ein anderes Mal. Ich finde es immer wieder cool. Ich finde es recht entspannend, muss ich auch sagen. Da das Spiel. Ich bin sehr zufrieden. So, jetzt muss ich da noch schnell speichern. Vielleicht sagt mir dann Steam wieder mal, dass es nicht gegangen ist. Aber egal, dann habe ich es einfach lokal. So, Spielstand überschreiben. Let's go, mein Spiel. So. So, lieber Chat, das war's für heute gewesen. Es hat Spaß gemacht. Geiles Spiel, wie gesagt, super entspannend. Gefällt mir. Und dann geht's weiter. Morgen geht's weiter am 11 Uhr, 11 Uhr mit Klemmbausteinen. Der Cyril bastelt dort weiter, wenn es mich nicht täuscht, am Tallneck von Lego. Mega cool. Also ich versuche auch wieder reinzuschauen. Das letzte Mal habe ich es nicht lange geschafft. Ich glaube, am Schluss noch schnell können reinschauen. Cooles Game. Ja, ich habe früher auch immer gerne Rollercoaster Tycoon gespielt. Das ist ja fast gleich. Ja, true. Rollercoaster Tycoon. Es gibt ja auch Planet Zoo und so. Finde ich auch nice. Ist ja auch wirklich so ein bisschen ähnlich in diesem Stil. Aber ich finde es wirklich cool, wenn du etwas aufbauen kannst. Mir ist immer wichtig, dass es nicht stressig wird. Aber ich glaube, das kann man auch einstellen, quasi Schwierigkeitsgrad und so. Aber so Games sind wirklich gemütlich. Ich spiele sie viel zu wenig, muss ich ehrlich sein. Aber gerade so zum Streamen finde ich es eben wirklich noch nice. Ich glaube, ich muss das häufiger machen. Auch auf meinem Channel. Genau, morgen um 11 Uhr Klemmbausteine. Freitag ist nichts, wenn es mich nicht täuscht. Steffi, korrigiere mich, wenn ich falsch liege. Und nachher geht es am Montag ganz normal weiter. 15 Uhr Buff Crit Loot mit der Steffi und dem Nico. Dienstag 15 Uhr Steffi, Gaming mit Steffi. Und mich geht es dann wieder am nächsten Mittwoch um 15 Uhr. Klemmbausteine ist korrekt. Sehr gut. Wie gesagt, nächsten Mittwoch gibt es mich wieder, wenn ihr mich vorher schon wieder wollt sehen. Mich gibt es auch unter meinem privaten Channel twitch.tv/treuhammaren. Genau, jeden Samstag 19 Uhr. Und ich weiß noch nicht, was ich diese Woche spiele. Ich muss noch ein Spiel finden. Vielleicht gibt es Last of Us. Ja, ich bin einer von denen, der Last of Us noch nicht gezockt hat. Shame on me. Aber ich versuche das jetzt zu korrigieren, indem ich das doch noch spiele und dann auch streame. Genau. Aber lieber Chat, hat Spass gemacht. Würde mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Und ich wünsche euch noch einen schönen Abend, eine schöne Restwoche. Und bis zum nächsten Mal. Ade miteinander. Bye bye.